Ja. Wieso riecht es hier nach Kaffee? Keine Ahnung. Aha, du trinkst aber mit der Milch, ja? Also kein Kaffee drin. Und was ist dann hier? Ah. Was siehst du denn? Hä? Na, Ja. und wieder riecht's nach Kaffee. Hier? Mhm. Was ist denn da drin? Was ist Orange? das? Ja? Das ist Mango. Was denn?